Afonso gehört ebenfalls in die Liste seines musikalischen Schaffens. Die Maske des Zorro ist ein Mantel- und Degenfilm aus dem Jahr 1998. In der Hauptrolle ist hier Antonio Banderas zu sehen. Die Figur des Zorro basiert auf dem 1919 erschienenen Roman The Curse of Capistrano. Schon 1920 wurde er erstmals unter dem Titel des Zeichen des Zorro verfilmt. Zorro ist das spanische Wort für Fuchs und der ist nicht das einzige, was Sie gleich in den folgenden Stücken hören werden. Direkt am Anfang werden Sie musikalisch unterstützt, das Hufgetrappel schneller Pferde hören und damit Olé! Thank you.